Und wir sind wieder am Start. Auf dem Weg zum dritten Arenaleiter gegen den Rivalen, gegen den Lümmel auf dem Schiff. Ja, Mann. Er startet mit dem Taboga und mir mit dem Machonai. Und ich muss aufpassen, dass ich nicht über Level 24 komme, bevor ich beim Major Bob bin, weil ich will ja den Level Cap nicht erreichen. Und es ist möglich, aber es wird tough. Auf jeden Fall, der Machonai ist schneller und Felsbrab, wo sich bewährt hat. Oh, wichtig! Wir kommen gerade einen Crit über. Ich denke, der ist ziemlich crucial gewesen, weil er hätte sich getankt und uns mächtig, mächtig Schaden gemacht. Während er jetzt seinen zweiten Boy bringt, sein Kadabra. Und ich denke, für das Kadabra haben wir einen Mega-Hieb parat. Er schielt mit Aussetzer. Wir treffen mit Mega-Hieb und ich denke, das langt für einen zweiten One-Shot. Fuck ja, Mann, weiter geht's. Aber mit dem Dude. Jetzt bringt er es radikal Level 16 und der Machonai ist an einer Winning Streak. Gibt's den ersten One-Shot? Wir kommen dann über den ersten One-Shot mit dem Machonai. Und wir müssen aufpassen, bald Level 24. 25 dürfen wir nicht haben. Und auch fürs Glutexo Level 20 haben wir natürlich ein Felsgrab parat und die Lackserie bricht. Er kommt mit Glut, macht solid Schaden. Aber der nächste Felsgrab geht rein und wir wissen alle, dass mein Loser. Oh, Machonai, du bist der King von allen Kings, Mann. Ja, Mann, let's go. Level 24 und der Lümmel. Der Lümmel-Kollege geht einfach schon. Aber Mann, ich habe eigentlich mehr Angst vor dem Fight, weil ohne den Machonai wären wir am Arsch gewesen. Und wir haben es gepackt, wir haben es geschafft. Und wir sehen uns jeden Moment wieder gegen den Major Bob. Und wir sind wieder am Start gegen den Major Bob. Gegen den dritten Arenaleiter. Und ja, Mann, meine Bedenken sind verflogen, weil das wird die Aromat-Show. Ja, Mann, er hat sich gerade vorne noch eins entwickelt. Der Aromat entwickelt sich Level 24 zu einem mächtigen Parasek. Nein, sind wir ehrlich, er ist immer noch scheiße, Mann. Aber er oder sie kann schaufeln, Mann. Außerdem ist Elektro mehr oder weniger der einzige Typ, wo Parasek wirklich gut ist dagegen. Weil es ist etwas vom Wenigen, was nicht effektiv ist auf uns. Und mit dieser Bodenattacke, die ihn zum Schillen zwingt, können wir. Oh shit. Der Dude hoffentlich ein One-Shot, Mann. Aber nope, können wir nicht. Aber hey, immerhin können wir ihn dazu zwingen, seine Tränke am Voltoball zu spielen und nicht am sich verdoppelteamenden Raichu. Keiderschrei geht daneben. Ich glaube, das ist generell ein bisschen blöd bei dem Ofen. Mit Strom gehst du auf Spezialangriff. Und jetzt kommt der One-Shot mit dem Schaufler von Aromat. Ja, Mann, das eine ist besiegt. Wir haben noch volle Leben. Gesenkte Verteidigung nehmen wir in Kauf. Pikachu nur Level 18. Und logisch, da kommt sie, seine Doppelteam-Strat. Fluchtwert steigt. Aromat geht aber. Er kommt von unten rauf. In der Kürze liegt die Würze. Jetzt muss er noch tüpfen. Yeah, jetzt muss er noch tüpfen. Das ist der kleine Nachteil natürlich von Schaufler. Und wir treffen nicht. Zieht er weiter? Oh, er zieht weiter da mit Doppelteam. Natürlich wäre es smart gewesen, ein Gift absetzen, um dann wenigstens den Chip Damage zu haben. Aber wir lernen, das machen wir gegen das Raichu. Wir ziehen jetzt einfach durch, bis wir mit Schaufler treffen, bis wir das Pikachu drinnen haben. Weil ich glaube, er kann Aromat nichts machen. Oh, wir treffen. Und wir kommen den zweiten One-Shot über. Oder ist ja, irgendwo durch ist das erste Mal nicht ein One-Shot gewesen. Aber solid. Und jetzt kommt er mit dem Ace Raichu Level 24, mein Level Cap, wo wir eingehalten haben. Wo wir eingehalten haben. Und auch da spammt das erste Doppelteam. Das erste, wo wahrscheinlich 6 Giftpuder, ah, Schild. Das zweite Doppelteam, komm, let's go Aromat. Würzen, gib ihm deine Sporen, Mann. Oh, er ist wieder ausgewichen. Dreimal Doppelteam, let's go, komm. Gib mir jetzt den Gift. Er gibt ihn uns wieder nicht. Ah, wir ziehen durch. Wir ziehen durch, bis er nicht mehr kann. Bis wir auch nicht mehr können. Wir haben viele APs. Und irgendwann müssen wir treffen. Er doppelteamt wieder eins. Das ist mega smart AI. Weil er weiß natürlich, er kann aber mal nichts anhaben. Und wir chillen schon wieder. Er doppelteamt nochmal eins. Und wir ziehen den Stiefel eiskalt durch, bis wir treffen. Bis wir treffen, man. Ruckzuck Kill. Ui, oh, und der Crit. Oh, und der Gift. Ja, Mann. Gift ist drin. Solid. Jetzt machen wir den Switch. Wir machen den Switch zum Macho Nei, weil unsere Verteidigung ist gesenkt. Der Ruckzuck ist gefährlich so. Oh, und der Lutscher. Der Lutscher mit dem Hyperheiler. Und kommt mit Donnerwelle. Oh, der Pisser hat einfach einen Hyperheiler am Start. Aber wir treffen. Und es geht nicht einmal um den Damage, es geht um den Speed Drop, den wir bekommen. Schockwelle trifft immer. Macho Knight, du bist ein Held. Oh, Big Damage. Und natürlich chillen wir gerade etwa 5 oder 6 Doppelteams drin. Zweite Schockwelle. Macho Knight, du darfst runtergehen. Muss zwar nicht sein. Oh, sogar ein Two-Shot. Wir haben den Speed Drop. Ist Aromat jetzt schneller wie ein Raichu? Nicht mit Ruckzuck-Hieb. Aber wir tanken es. Wir gehen runter. Jetzt müssen wir treffen. Dann langt's. Ruckzuck-Hieb verschilt. Schaufler verschilt auch. Wir haben wahrscheinlich noch einen Versuch. Ja, einen. Wir müssen treffen. Sonst haben wir verloren und müssen nochmal starten. Es ist möglich. Auf jeden Fall ist es möglich. Aber es ist auch jetzt möglich. Oh, wir schilden. Verdammt. Und wir ziehen gerade weiter.